Sehr, genau. Sehr schön. So, dann, meine Damen und Herren, liebe Gäste, auch liebe Kinder, so zuerst English here in the group. No English. Halleluja. Ich habe gedacht, eine Sprache im Englisch, nur eine Sprache. Maraming taong pong Ja, ich weiß. Pasisas gang. Diyan ka magtago kung halimbawa yung Ito pala yung man. mine yun ang doon magtago. Nakaano ka pala dyan tawag niya, bantay niya, meron siya. Diyan ka magtago gang. Mag-jackpot. Kung wanted ka, diyan ka magtago. Kum. Bitte vorsichtig, ein bisschen rutschen hier, ne? Ja, sehr schön machen Sie das. Joppa, ne? Habe ich gerade gesagt, siehst du? Ja? So. Ano yan, te? Sulit ang 15? Repülőgépnél itt készültek modern és darabokban látható típusú sugáramtású kísérleti repülőgép, teljes titokban, ez egy titkos bázis volt, 2000-ben dolgoztató. Előtte gőzbányaként működött, most meg turistállományosság. Nakikita ko yung retrato mo. Und da hier unten vor Ihnen sind die alle Originalteile, was hier gefunden nach dem Zweiten Weltkrieg, meine Damen und Herren. Also hier drin, die deutsche Wehrmacht, die haben früh nur die Teile produziert und dann bei den Wien-Schwerer Flughafen transportiert und dort wird die ganze Flugzeug zusammengebaut. Ja? Und die haben die Teile, genau, und der schmale Eingang, wenn wir jetzt gerade reingekommen und dort die haben die Teile nach draußen gezogen. Ayan, tayo spare parts lang. Pero ngayon meron na siya mga So ein Riesenflugzeug. Genau, So klein. Das heißt, der Rumpf ca. 8 Meter lang, insgesamt das ganze Flugzeug 2,5 Meter höher und die wich nicht mehr an Tageslicht. Und die Pferde, meine Damen und Herren und liebe Kinder, die waren kein Pony. Ja, die waren kein Pony, die waren ganz normale, große Arbeitspferde. Das heißt, die armen Tiere hier drin sind wir aufgewachsen. Wobei die so groß sind und das Riesenpferde sind, die sind auch nicht mehr gepasst, genau wie der schmale Tunnel, wie wir jetzt gerade reingekommen. Das ist auch ein Grund, dass die Pferde hier drin geblieben sind. Barbara Halle. Blauer See. Gefängnisstall. We are now in front of the stable. There are a number of horses working in the mine, drawing small carriages filled with chips. Most of the horses worked in the mine for about 20 years and they were all blind. Until the flood of 1912, there were no electric lights used in the mine and it remained absolutely dark. That's the reason for the use of only blind horses. Okay. Alles insgesamt, das ganze Paket für das Zeit hier, kann man sagen von 50 bis 55 Minuten, Mensch. Also hier oben oder hier ein paar Minuten und dann auch von der größten See, da haben auch ein paar Minuten von einem Film gedreht. Und dabei, bei dem Film, da war auch ein sehr, sehr bekannter Spruch und das war einer für alle und... Nein, das gefällt mir nicht. All for one, one for all. Nein, ihr seid so schwach. Nein. So, dann mache ich nochmal und sage ich nochmal, meine Damen und Herren. Bei dem Film, liebe Gäste, da war ein sehr, sehr bekannter Spruch und das war einer für alle und alle für einen. Sehr gut. So gefällt mir. Halleluja. So muss das sein. Aufwachen hier. So.
Good morning. Gefängnis. Yes. This, of course, is not a real prison. It was used as one of the settings in the 1993 Walt Disney production of The Three Musketeers, starring Charlie Sheen, Kiefer Sutherland, and Tim Curry. Altogether, about 20 minutes of this movie were taken here inside. All right. That is decision. Stands over an area of 300 square meters, 3 meters deep. The big lake is 14 meters below. Later on, we will cross the big lake in a boat, which will be directly under this lake. This would make a nice place to go swimming, but seeing as the water is only 8 degrees centigrade, it would be an eye-opening experience. Parang may tubig talaga. Kuwait. Sunod tayo. Saan mo pictures mo? Yung mga tao na wala ako. Wala picture, video. Reels yun eh. Reels video ba? Binibidyo ko po. Ano po sa Pasibo? Oi. So, dann meine Damen und Herren, das ist die Barbara Kapelle oder Kapelle. Barbara Haller, liebe Gäste. Und die heilige Barbara ist die Schutzpatronin für die Bergarbeiter und die Märtyrerin von der 3. Jahrhundert. Ist hier errichtet im Jahr 1864. Als Tradition, wir haben immer einmal im Jahr, genau, am 5. Dezember, so einen großen Riesenfest stattgefunden für die heilige Barbara. Wie Sie sehen, haben wir die Riesenhalle hier. Also schon nicht viel, was Sie sehen, seit die Studie Lanzenberg wäre man sicher 1100, 1200 So, mga kabayo ang naghila ng kanilang mga mais. Yung mga hinuhukay nila, kabayo ang naghila. Nahukay nila, oh. Mga antik yan, ah. Mga bato dito. Ito yung train kagahan ng mga hinuhukay nila. Original. Legit. Laki pala lugar dito sa ilalim. Puntahan namin ito, may tubig.
Kasi nicht geht's. Baba na tayo ga. Ayun, papunta na kami sa may tubig. Sa sea. Talagang post na post. Lalim na siguro ito, no? Uy, may barko. Ano pa? Wak. Yung plus ball. Ito po ay ano, i-drop mo lang siya taas sa links. Yeah. Parang dagat. Ayan na, may tubig. Wieso du jetzt schon reingehen? So, dann, liebe Gäste, bitte ins Boot. Ich bitte Sie einmal links, rechts, wegen dem Gleichgewicht, wegen Balance, meine Damen und Herren. Ne? Weil kein Balance ist Plöppe Krokodil. Ne? Ja, der kleine Schnappi. Ne? Ja, ich weiß nicht, der Kollege, ob der Schnappi gefunden hat oder nicht. Barko. Ang ganda nga mga ito kang history para sa atin. Kleine Kinder bitte am Schuss nehmen als Sicherheit, meine Damen und Herren. Dankeschön. Please in the boat, one left, one right, one left, one right, balance. Das ist ja ausrechnen, oder? Wala kayo sa dito. Fish. Fish. Tips kayo ng fish. Para malayo. Kunyari story minutes. Yeah. Oh. Sige, 1, 2, 3. No kayo ni Stunde. Nandito na kami sa bangka. Waren Sie schon einmal? Achso, okay. So, na wir haben es auch so. Okay. Uy, sakto-sakto pala. Ano pala nila, sakto-sakto. Ayan. Larga na tayo gang. Ganda na. Sa ano, saan tayo pupunta? Sa... Patislava nga eh. Tignan mo. Tignan mo. Video na. Tignan mo sa minutes pa sa taas. Oo. Metal yan eh. Bakit ma? Para hindi pag may mahulog, hindi mapunta sa baba. Very simple. Pakita mo yung tubig. So, meine Damen und Herren, wir sind jetzt genau 60 Meter unter Tageslichtdeckgelenk und das hier ist die größte dänische See in Europa mit 6.200 Quadratmeter Wasseroberfläche, ca. 1,20 Meter tief. Also die Provinz
Baka mahulog sa tubig yung cellphone mo. Oo. Ay, may ilaw pala sa tubig, oh. Wow. Talagang metal ito. Talagang metal. 50 bis 60.000 Liter Wasser ab, ob der Grund hier immer schnittliche von 1,20 Meter zu bleiben. Jedes Wasser, wir haben überhaupt keine regelmäßigen, keine Guttenmäusch, kein Fisch. Kain fish. Pero yung mga isdang ano, ang alin? Namaya ka ng bangka. Di kurente po. Kurente yan. Ginreba niya. May baterya ata. A tóba 7 föld alatti forrásból ömlik be a víz, de természetes kifolyása nincsen. Ezért van naponta 50 vagy 60 ezer liter vizet kell kiszivattyúzni, hogy a víz felszíne 1,2 méteren tartható legyen. Majd csónakázás közben kérem nézzenek balra, aztán jobbra. Gyönyörű víztükröződéseket fognak majd látni. A hajózás végén láthatnak egy piros táblát. Lefordítva így hangzik. Az Istennek hála fel, Buaya. Dapat mayroon ka dito doon. May buaya. mindenkitől elvárandó. Köszönöm a figyelmüket, a viszontlátásra. Hello, Gang. Gang, hindi ka nalamig, Gang? Hindi naman. Sanay naman tayo sa kami. Gang, kaputsi. Kanina pa siya naliligo. Mapa nga eh. Ako ang fresh pagkatapos kong maligo. Umalis na kami. So, meine Damen und Herren, hinter uns ist der wunderschöne Wasserspiegel und Ganzenberg Berg. Der sieht so lieb aus, aber im Gegenteil ist nur einmal etwas 20 nach hinten. Auf der Seite hinter uns, bitte so wie ich schauen, meine Damen und Herren, hinter uns, jawohl, hinter uns ist der wunderschöne Wasserspiegel. So behind is a beautiful reflection in the mind. This is only 1 meter 20 deep. Und jetzt, wir gehen durch die Stunde der Liebe. Man sagt, alle liebe Gäste und die liebe Kinder, die meisten Kinder, was lieb sind zu Hause, so Mama und Papa. Und das so Omi und Omi, bekommt jetzt so ein rotes Gesicht. Saan ba yung ano? Schauen wir mal. This is Hall of Love, ladies and gentlemen. Mr. Love. After 5 minutes of touring, turn around, we are here going back in our pier. Yeah. Baba na, baba. So. Bitteschön. Bumabalik na naman kami dito. Das war der Film. Netflix. Paakyat na naman pero hindi masyadong mataas. Doon na sila sinahan.
Uwi na kami. Uwi na. Ausgang. Uwi na. Exit. Kaliwa.